Liebe Freunde, wir haben in Deutschland Millionen von Schnarchern. Meist sind es Männer, auch junge Männer schnarchen. Ursachen gibt es zahlreiche. Im Schlaf erschlafft unsere Muskulatur, was in sich auch sinnvoll ist. Schließlich wollen wir uns nachts erholen. Leider verengen die erschlafften Muskeln auch die Luftwege im Rachen. Das kann geräuschvolle Folgen haben. Die Atemluft strömt nämlich mit erhöhtem Druck an den weichen Gewebeteilen des verengten Rachens vorbei und bringt diese zum Vibrieren. So entsteht das sägende Schnarchgeräusch. Im Extremfall wird aber die Atmung ganz blockiert. Es kommt zu einem Atemstillstand. Dann sprechen wir von einer Schlafapnoe mit allen gesundheitlichen Folgen. Wer nun zu viele Pfunde auf die Waage bringt, hat ein erhöhtes Schnarchrisiko. Fettpölsterchen setzen sich nicht nur am Bauch und an den Hüften an, sondern auch die Zunge ist bei Übergewichtigen häufig dicker. Und auch am Hals zu beiden Seiten des Rachens bilden sich Fettgewebspolster, die die Atemwege einengen und den Luftstrom behindern. Die CPAP-Therapie schient die Atemwege mit einem Luftstrom. Das funktioniert nur mit einer Maske. Wenn man nun Übergewicht verliert, müsste man auch das Schnarchen bzw. die Schlafapnoe loswerden. Das funktioniert leider nicht immer. Wer aber an krankhaftem Übergewicht leidet, zum Beispiel 180 Kilo auf die Waage bringt, kriegt sein Übergewicht meistens auch nicht durch mehr Bewegung und Diäten los. Wer sich für eine Adipositas-Operation entscheidet, beispielsweise einen Magenbypass, und so extremes Gewicht reduziert, der hat eine sehr gute Chance, auch sein krankhaftes Schnarchen mit Atemaussetzern loszuwerden. Und verkehrt ist es auch nicht, rechtzeitig die Bremse zu ziehen, sich ausgewogen zu ernähren und sich regelmäßig zu bewegen, um erst gar nicht überflüssige Pfunde anzusetzen. So erspart man sich eventuell auch eine Schlafapnoe. Achten Sie also auf Ihr Gewicht. Man nimmt schneller zu, als dass man die Kilos wieder los wird.